Hast du dich jetzt gerade über dieses Kapitel mokiert? Über die Kapitelüberschrift deine Nase gerümpft? Ja, hast du das? Untervögelter Prachtpo mit rosa Slip? In einem Kontext, zum Beispiel Karneval, Fasching, Fastnacht, würden wir uns darüber prustend auslassen und auf die Schenkel klopfen. Aber jetzt, in einem ernsten Kontext, klingt diese Kapitelüberschrift: Oh, untervögelter Prachtpo mit rosa Slip. Oh, das kann doch nur Schundliteratur sein. Auf jeden Fall ist es etwas, mit dem ich nichts zu tun haben will. Ich sagte gerade, in einem ernsten Kontext, also außerhalb von Karneval, Fasching und Fastnacht. Und was ist ein ernster Kontext? Ein ernster Kontext ist das Gegenteil von Fasching, Karneval und Fastnacht, nämlich Ernst. Und Ernst, meine lieben Hörerinnen und Hörer, ist das Patriarchat. Ist das nicht schön? Da hast du nämlich nichts zu lachen. Vor allen Dingen, wenn du mit solchen Texten in Berührung kommst oder mit ihnen gemein gemacht wirst. Vor allen Dingen als Frau, das geht gar nicht. Schauen wir uns doch mal den Text genau an. Ein Prachtpo. Ein Prachtpo ist eine Verehrung eines Po, nämlich eine positive Konnotation. Wir finden etwas sehr toll, also finden wir es prachtvoll, prächtig, schön. Ein Prachtpo. Darf ein Po schön sein? Natürlich nur, wenn du heimlich deine Pornozeitschriften aus deinem Schubfach ziehst. In der Mittagspause, dann darf es schön sein. Aber nicht, wenn es der Arbeitskollege mitbekommt, nicht wahr? Ja. Untervögelt? Ja, das Wort Vögeln, ja, das kann man als eigentlich als harmlos bezeichnen. Es ist eigentlich schon fast Kabarett. Es ist nicht so etwas ich würde sagen, Ficken ist schon sehr eine andere Dimension. Vögeln sagt man eigentlich schon sehr aus spaßigen Gründen. Also untervögelt heißt so viel wie zu wenig Sex, ja? Kann man sich darüber aufregen? Untervögelter Prachtpo, würde ich sagen, das ist Satire. Für mich ist das Satire. Aber du kannst gerne davon Abstand nehmen, weil es ist ja genauso schlimm, wie wenn eine Frau im Sommer über den Marktplatz schlendert und sie vielleicht keinen Slip trägt und der Rock etwas durch den Wind nach oben und plötzlich ist sie nackt und alle schauen, oh! Wir haben etwas gesehen. Oh, die Frau. Nein, das kann sie doch nicht machen. Wir wurden geblendet von ihren Schamlippen. Das ist schon schädlich. Das macht ja auch blind, ne? Oder ihre Nippel waren zu sehen durch ihren transparenten Oberteil. Das geht gar nicht. Das ist schädlich, nicht wahr? Gut. Lassen wir die Polemik, den Sarkasmus. Was haben wir noch in der Überschrift? Oh, wir haben noch den rosa Slip. Oh, der ist schlimm. Der rosa Slip. Er ist fantastisch, der rosa Slip. Ich finde ihn so schön. Weil er das Klischee rosa natürlich, das Klischee, also kein blauer Slip, ne? Es ist kein blauer Slip. Nein, es ist kein blauer Slip. Stellt euch mal vor, es wäre ein blauer Slip. Da würden ja homophobe Gefühle aufkommen bei euch. Bin ich nicht gnädig und mache einen rosa Slip daraus? Also gut, dann wisst ihr alle, dass ein weiblicher Po gemeint ist. Ist das nicht schön? Dann hat das Patriarchat, also eure Prägung, doch schon einen Vorteil für mich. Da muss ich nur die Farbe wählen. Und kann das Wort weiblich weglassen. Ist das nicht genial? Aber jetzt bin ich natürlich mit dem weiblich in einem gefährlichen Gewässer. Ich darf ja Weiblichkeit und Sexualität
nicht in einer positiven Konnotation bringen. Das ist ja nur was Negatives, was Schmuddeliges. Nein, weibliche Sexualität muss immer mit Scham und Schuldgefühlen einhergehen. Deswegen kann ich nicht rosa Slip schreiben. Das geht gar nicht. Das geht gar nicht. Das ist immer Schmuddel. Und deswegen mache ich es trotzdem. Genau deswegen mache ich es trotzdem. Erst recht. Untervögelter Prachtpur mit rosa Slip, ihr... Das ist natürlich eine schwierige Sache für einen Apotheker, ja, wenn er nicht erfährt, was der Kunde überhaupt will. Sie sind ja gar kein Apotheker, Sie sind ja Fräulein-Apothekerin. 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 Rin. Der Junge. Der Mann. Das Mädchen. Das Weib. Dein Geschlechtswissen, was du über dich hast, ist angeboren.